Jakari, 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 Jakari Der Junge und sein bester Freund Kleiner Donner sind zu allem bereit Jakari, kleiner Donner Jakari, kleiner Donner Ist ein Freund mal in Gefahr Sind die beiden immer da Jakari, Jakari, Jakari Regenbogen Regenbogen Hallo Wie wär's, kleiner Donner möchte durch die Prärie galoppieren Möchtest du nicht mitkommen? Aber gern, ich komm gleich Ist gut, wir warten Nein Die Strömung ist zu stark Keine Angst, Regenbogen Pack den Baumstamm Halt dich daran fest Steig auf, Jakari Sonst verlieren wir sie aus den Augen Der Fluss ist zu schnell für mich Regenbogen, Regenbogen Sieh mal Halt durch, Regenbogen Ich komme Ich dachte schon, diese Rutsche hört nie auf Frierst du? Ja Ich mach uns Feuer Das ist gut Ja und ich Was soll ich machen? Ich kann nicht über diese glitschigen Felsen laufen Klar, das schaffst du ganz sicher Zeig kein Angsthase Deine Hufe finden schon Stellen, wo sie genug Halt finden Jetzt Eine Frechheit Angsthase nennt er mich Soll ich mir vielleicht Zehen wachsen lassen? Sieh mal, Jakari Da an der Felswand Sieht aus wie das Skelett eines Vogels Nur so groß Von so einem Vogel habe ich noch nie gehört Kein Wunder Man kann ihn ja auch nur von hier aus sehen Vielleicht sind wir die Ersten, die ihn entdeckt haben Ach, endlich Alles ist schön trocken Jetzt können wir schnell nach Haus Wieso? Es ist doch nett hier Ich finde, wir sollten uns ein bisschen ausruhen Es wird sowieso bald dunkel Und das Lager ist bald weg Wir bleiben über Nacht Geschafft Bravo Oh je Unser Abendessen Ich kümmere mich um den Fisch Und du trocknest Sieh mal, Jakari Als wollte er gleich losfliegen Stimmt Er sieht zwar aus wie ein Vogel Aber Flügel sind er nicht Vielleicht ist es ein Urzeitvogel Unmöglich Er ist viel zu groß Eines würde ich zu gern wissen Wie der Vogel zum Gefangenen der Felswand wurde Also ich bin zu müde zum Nachdenken Gute Nacht, Jakari Gute Nacht, kleiner Donner Wenn ich nur großer Adler danach fragen könnte Der wüsste schon die Antwort darauf Großer Adler Wecke deine Freunde nicht, Jakari Ich will deine Fragen zu den Gebeinen in der Felswand beantworten Vor allem wollte ich wissen, ob es ein Vogel ist Und warum ist der so groß? Und was ist mit den Flügeln? Nun, das sind viele Fragen Aber ich kann sie dir beantworten Möchtest du auf eine Reise gehen? Was meinst du denn damit? Sieh die Flammen, die da lodern Lass sie deinen Geist durchströmen Sei ohne Furcht, Jakari Denn ich wache über dich Was ist mit mir passiert? Großer Adler Regenbogen Kleiner Donner, wo seid ihr? Regenbogen Kleiner Donner Sei gegrüßt Schön, dass du hier bist Was? Na, du wolltest mich doch kennenlernen, Jakari Woher weißt du, wie ich heiße? Halt Du siehst ja aus wie die Versteinerung in der Felswand Ach, du hast es immer noch nicht begriffen Großer Adler hat dir einen Traum geschickt Damit wir zwei uns kennenlernen Und du das Rätsel der Felswand lösen kannst Ach, und was ist mit kleiner Donner und Regenbogen? Kommen die denn nicht in dem Traum vor? Ja, also, ähm, keine Ahnung Machst du dir da Sorgen? Aha Wir beide könnten sie ja suchen gehen Ja, was? Oh Was war das? Ach, siehst du den qualmenden Berg dort? Der Vulkan steht kurz vor einem Ausbruch Bald wird er Feuer spucken und Asche Wir müssen weg Suchen wir erst meine Freunde? Man nennt mich Diatryma Ich bin ein Vorfahre der Wildgänse Die im Frühling am Himmel über die Prärie ziehen Der Wildgänse? Ja Aber du bist so riesig Noch dazu hast du keine Flügel und kannst auch nicht fliegen Kleiner Donner würde jetzt sagen unmöglich Ach ja? Ich kann zwar nicht fliegen, aber ich renne schnell wie der Blitz Pass mal auf Oh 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 Sehr gut Bald schon taucht er hier auf Um diese Zeit kommt er immer zum Trinken Na bitte, hörst du? Das klingt wie... Hallo allerseits, ganz schön heiß heute, was? Aber du bist ja so klein Du bist auch nicht gerade groß Oh, entschuldige bitte, ich dachte du bist mein Freund, ein Pferd Ich bin ein Pferd Ich bin Eohippus, das Pferd der Urzeit Sieh nur mal, Jakari, er hat noch gar keine Hufe, sondern zehn Vier vorne und drei an den Hinterläufen Zum Glück, denn so bin ich viel schneller als du Na das glaube ich kaum Achtung, fertig, los Halt dich gut fest, Jakari Hey Na du kleiner Frechdachs, wer ist denn wohl nun schneller? Ach, ihr Zweibeiner geht mir auf die Nerven Eigensinnig, der erinnert mich sehr an kleiner Donner Da fällt mir ein, ich muss ihn und Regenbogen wiederfinden Ich habe einen Riesendurst Zuerst müssen wir etwas trinken gehen Der Vulkan bricht aus Er wird alles zerstören Oh, bitte, Diatrümer, lass uns schnell weglaufen Es ist toll, dass wir uns kennengelernt haben, aber deine Zeit gefällt mir gar nicht Die Zeit der Menschen ist noch nicht gekommen, Jakari Deine Art wird erst viel später hier erscheinen Du musst schneller laufen Die Flammenwolken kommen, wenn du doch nur fliegen könntest Habt keine Angst, dies ist alles nur ein Traum Aber denk an mich, wenn die Wildgänse ziehen, Jakari Adieu Möchtest du auf eine Reise gehen? Großer Adler Diatrümer Du machst dir ein Gesicht Regenbogen, kleiner Donner Du hast im Schlaf gesprochen Wenn ihr wüsstet, wie froh ich bin, euch zu sehen Ich glaube, du hast uns sehr viel zu erzählen Kann das sein? Ja, ich war bei dem Riesenvogel von der Felswand Und ich habe ein ganz kleines Pferd kennengelernt Das hatte Zehen an den Läufen Ähm, es wird hell Wir sollten lieber ins Lager zurückkehren Komm Lebt wohl, lieber Diatrümer Ich werde dich nie vergessen Dia was? Wovon redest du da eigentlich, Jakari? Ich war in der Uhrzeit Obwohl der Diatrümer so groß war Ist er ein Vorfahre unserer Wildgänse Aber weil er keine Flügel hatte Und nicht fliegen konnte Wurde er bei einem Vulkanausbruch verschüttet Und in Millionen von Jahren Ist sein Skelett versteinert Weißt du? Von ihm Durch meinen Traum Da bin ich ihm begegnet Als er noch nicht in dieser Felswand gefangen war Ich kann nicht glauben, dass meine Vorfahren so klein waren Mit Zehen auch noch anstatt Hufen Du brauchst dich doch nicht zu schämen, kleiner Donner Damals gab es doch noch nicht einmal Menschen Seht mal Die Wildgänse dort Solcher Rauch ist mir lieber als der von Vulkanen Am oh Uuuuuh Uuuuh Ah Vielen Dank.